वंदे गुरुपद्वंद्वं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वंदे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयितगिरिं यत्किपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्ति प्रमोदाक्ष जगोद्वरुन् धैर्यं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तेथास्पदं शिवविरिञ्चिनुतं शरण्यं पीतात्युहं पनुतपाल्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमणिच्छटाय विस्फुजित किमपि गभवधूष्वदर्शि पूर्णानुरागरससागर सारमूर्ति साराधिका मयि कदा कृपां करोसि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलम्बितभुजौ कनकाबदातो संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणावतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषी त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च भक्षसि यस्यास्ते हृदयसंवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। धन्यामरूपचरितादि सुकीर्तनानु स्मृत्वा कमेन रसना मनसि नियज्य तिष्ठन व्रजे तदनुरागी जनानुगामी
kalam naid akhilam iti upadesha saram. Tanyamarupa charitadi sukirtananu smritva kramena rasana manasini ajya tishtana vaje tadunuragi jananugami kalam naid akhilam iti upadesha saram. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagadguru told, we Gauriya devotees, we Saraswat Gauriya wir devotees, Saraswat Gaudiya must be Devotees ready müssen to bereit shed sein, gallons of blood, gallons of literweise blood Blut zu verschwenden, for the zu schwitzen emancipation of this common für fallen soul. die gefallenen Seelen. Gaudiya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada Jagadguru sagt, dass wir Saraswat Gaudiya Devotees bereit sein müssen, wirklich literweise Blut zu spenden für das Retten von den normalen Leuten, für die gefallenen Seelen. So auch wenn du so viel Blut geben hast, für das Wohl der Seelen ist noch immer keine Sicherheit da, dass die Seele wirklich jetzt auf dem richtigen Weg ist. Weil die verstrickte Seele, die gebundene Seele, hat immer ihren freien Willen. Guru Krishna Prasadi Bhai Bhakti Ladavi. So die Seele reist die ganzen Universen auf und ab und bei enormem Glück hat sie die Möglichkeit, Vaishnavas zu treffen, mit reinen Devotees, reine Gottgeweihte. Und dann hat die Seele die Möglichkeit, Harikatha zu hören. Der Vaishnavas, also die Kette auch, was die Vaishnavas leben zu sehen. Sie hat die Möglichkeit, das zu sehen, das ist ganz eine Seltenheit. Vaishnavas versuchen immer ihr Bestes, dass Shuddha Bhakti in uns überall auf der ganzen Welt verbreitet wird. Aber es ist nicht so einfach. Prabhupada hat schon gesagt, es ist ein Ding der Unmöglichkeit fast. Der Vers, mit dem er angefangen hat, ist ein wichtiger Vers von Upadeshamrita von Rupa Goswami. Der letzte Ratschlag von Rupa Goswami. It is the last and final advice of Rupa Goswami Pad. Rupa Goswami speaking, it is my final advice to you all. If you can accept, it's okay. You can get benefit. Rupa Goswami sagt, wenn Sie, das ist die endgültige Unterweisung. Tannama Rupa Charitari Sukirtanam. Tanna bedeutet Tannama Tatvastu Atatvastu Vedanta. Da gibt es die Begriffe. Tatvastu bedeutet Brahmavastu, Bhagavadvastu. Om Tat Sat. Om ist Akshar Brahma Mantra. Das ist gleichzusetzen mit Brahma, aber es ist nicht zum Verstehen in der Form von Om. So das Om, das ist gleichzusetzen mit Tattvavastu und Brahmavastu. Und das ist Sattvastu, spirituelle, transzendentale Substanz. So wenn du in der Welt schaust, dort gibt es auch Objekt. Ein einziges Objekt und das nennt sich Brahmavastu. Aber die Verschiedenheit in unserem Darshan, so wenn wir wirklich Verschiedenheit in Einheit sehen können und Einheit in Verschiedenheit, das ist okay, das ist wichtig. Aber unser Darshan ist meistens nicht auf der Stufe.
So, wir fühlen uns getrennt, wir haben eine getrennte Sichtweise von Bhagavan und das ist dann die Sichtweise der Ausbeutung und das ist schlussendlich Mayavad-Darshan. Reine Sichtweise nennt sich Brahmavastu, dann Nama Rupa Charitadi Sukirtana. So der Name von Krishna, Hare Krishna Mahamanta. Die Form von Krishna. Bhagavan Rup, the beauty. Die Schönheit, die Form. Tannam Rupa Charitadi. Tannam Rupa Charit Adi, etc. Charit Adi, etc. bedeutet. The transcendental character, der transzendentale Charakter. Bhagavan speaking to Brahma. Das Verhalten, was Javanham yatha bhava yad rupa guna karma kaha tathaiva vijnanam astute madanugraha. By my mercy, you can understand everything. So bei Krishnas Barmherzigkeit kann alles verstanden werden. Persönlich ist es nicht möglich, nur durch Guru Kripa. Then you can realize. Rupa Goswami was speaking, Tannam Rupa Charitadi Sukirtanam. All Bhagavan Lila. So das ganze Lila von Bhagavan, die Paraphernalia, der Dham, der Name, Parikas und so weiter. Alles, das zusammen, alles nennt sich. All together is called Bhagavad Tattva. Bhagavad Tattva. All together is called Bhagavad Tattva Vigyan. Also alles zusammen nennt sich Bhagavad Tattva. Du kannst nicht die Gottgeweihten, den heiligen Ort und alles trennen. Das ist alles ein Tattva. I can do bhajan of Krishna, like idiot. All devotees, pure devotees, all Dham, Nam, Parikar, Vaishishta, Lila, all together. So, es muss alles eine Einheit sein, alles mit inbegriffen. Dann ist es wirklich Krishna Bhajan und nennt sich Bhagavad Tattva Vigyan. If you have divisive attitude, then you cannot understand. You can never get Kripa. So, wenn du das trennst, dann hast du keine Möglichkeit, Barmherzigkeit zu bekommen. Diversity in unity. Das ist Einheit in Verschiedenheit und Verschiedenheit in Einheit. Prathamam namno sarvano, this sloka I discuss, you can know Jiva Goswami. Prathamam namno sarvano antakaranam sudhyartam apeksham shuddhe cha antakarane rupa savaneno tadudaya yoggata. Das ist ein Vers von Jiva Goswami. Follow, it's gradually, many times I told, you forget. First of all, we can purify our heart to get the capacity to do Harinam properly. So, wir müssen unser Herz zuerst reinigen, um dann wirklich den Heiligen Namen, dass wir den Heiligen Namen chanten können. Der Heilige Name ist nicht verschieden von Hari. First of all, you will have to purify your heart. Wir müssen als allererstes unser Herz reinigen. Wenn ein Altes im Herz ist, dann kannst du nicht wirklich den reinen Namen chanten. Du kannst praktizieren, okay. Aber es ist nicht wirklich der heilige Name. So, du musst dein Herz reinigen. So eines Tages auf die Stufe kommst, dass du wirklich die Kapazität hast, wirklich Harinam zu chanten, den reinen Namen. Um die Kapazität zu kommen, ist Seite an Seite Harinam. Du musst dein Herz versuchen zu reinigen durch die Gemeinschaft von Guru und Vaishnava. By the association or Guru Vaishnava, you have to purify. At the same time, you will have to serve pure Guru Vaishnava. Und zur selben Zeit musst du Guru Vaishnava dienen. Nur wenn du chantest, der heilige Name, Nitya Bhagavatam Sevaya. So, du musst auch Dienst leisten. Seva. Das ist nicht, dass du heute was machst und morgen nicht, sondern ununterbrochen musst. Das ist das ganze Leben. Sogar nach dem Leben. Ewig, Sadhu Seva. Wer kein Interesse hat für Sadhu Seva, dann kannst du nicht wirklich eine Kraft kriegen. Nityam Bhagavata Sevaya. Nityam Bhagavata Seva bedeutet, du musst Harikatha hören und zur selben Zeit den Sadhu dienen, auf verschiedene Arten und Weisen.
Like Prabhupada going to serve Gurudev Prabhupada hat seinen Gurudev by gedient durch Vani Vaniseva. Is going to do Vani Seva. This way actually, it is written that first of all you will have to purify your heart. Then So als erstes musst du dein you'll Herz have to reinigen und dann das go praktizieren ahead. You can do mehr und mehr pure und dann Harinam. kommt irgendwann einmal The wird der more heilige you Name can do erscheinen. pure Harinam means you are going to get prema. Weil wenn du den reinigen Namen chantest, dann It's a ist rare thing. When you das, are going to do was du utter davon pure bekommst, Krishna ist Prema, die from heilige heart. Liebe. That's when you are going to get prema. Or other Harinam in your life when you are doing, sometime you are doing Vaishnava Aparad, Nama Aparad, sometimes Die anderen Namen, was du chantest, sind manchmal auf der Stufe von Namaparat und Nama Namabas. Aparad. Es ist ein Vergehen gegen den Namen und There is oder der Schatten Namaparad, so vom many heiligen I Namen. discussed before. Is the law. Namaparats gibt es viele und das hat er schon Namaparat, besprochen. Namaparat can put you in problem. Problem means you can get money, position, So everything. Namaparat kann dir in Probleme bringen, du kannst durch das Geld kriegen sogar. Namaparat cannot give you Krishna prema. Aber Namaparat cannot help you Namaparat to kann go dir nicht ahead Krishna in Prema bhajan. geben und das Never. kann dir nicht helfen, So vorwärts zu Namaparat gehen. you Also should du kriegst avoid. ganz billige Dinge Okay, wie only Geld soul like oder this so, can do Namavas. Ansehen und so weiter. Namavas is not pure now, it is like avas. Almost sadhuness. Namavas. Avas actually shadow, this word I also cannot use. Avas means it is Abbas wird mit Schatten übersetzt, aber es ist so wie der heilige Name. it is like Saka. Harinam, not Harinam. This I Nicht can wirklich say. der heilige Name, aber So, fast wie der heilige Namavas, Name. Namavas can help you to cut So material Namabas body. hilft dir, die materielle Verstrickung zu Namavas say trennen. you can get mukti. Und von Namabas erreichst du Material Mukti, torture, also you du can bist get befreit von der materiellen Energie This und facility, erreichst Mukti. Das kannst du erreichen durch Namabas. Namavas can back you. Namavas can give you backing to go ahead. But Namavas we cannot expect, okay, but what to do Namavas we are doing? At least we are doing Namavas. By Namavas, we are going to cut material bondage. So Namabas ist das, was die materielle Energie After that, durchtrennt. you'll have to try to, Und du kannst Mukti erreichen dadurch, you'll have to try your Befreiung. best to, Und wenn du dann weitergehst, so that you can schlussendlich den speak reinen out actual Harinam. The Namen moment you can sagst, speak dann actual Harinam, from then you can ist get der prema. Name und Krishna nicht mehr verschieden und von dort bekommst du dann auch die heilige Rupa Liebe, Goswami Prema. writing in Rupa Namastakam, Goswami schreibt in Yad Namastakam, Brahma Yad Brahma Shakshat Shakshat Kritanishtayapi Kritanishta. Vinashamayati Vinana Bhavai Apaiti Nama Spuranena Tattve Parabdha Karame Te Viroti Vedaha. What speaking? So, Rupa Goswami, Yad Brahma Shakshat Kitanishtayapi Vinasamayati Vinana Bhavai Apaiti Nama Spuranena Tattve Parabdha Karameti Viroti Vedaha. You will have to suffer. So, du musst normalerweise dein Parabdha Karma ausbaden. What karma, Das ist keine what karma Chance. you are doing, you will have to Was suffer. für Karma Nobody can tell. du verursacht hast, das musst du If auch you are doing wrong ausbaden. activity, you will have to Wenn pay. du If you are doing right, falsch handelst, nachher kriegst du für das auch die richtige, dementsprechende whatever you are doing, you will have to get Frucht, reaction also das for that. Resultat. Every action has its Jede equal and Aktion hat opposite eine reaction. Reaktion. No other way. All Jivatma are going to suffer all karma fall. But Prabhu Goswami is thinking, this material body we are getting to suffer karma fall. So Jiva Goswami sagt, den materiellen Körper haben wir bekommen, eben die Früchte des Karmas auszuleben. But still, without Und das Leid und das Glück, das müssen wir ertragen. you cannot cut. All your anartha, what is there, you will have to go. You will have to go and cut. Jad brahmasaka kitinishthaya vinasa mayate vinana bhogoi. You will have to suffer according to your karma fall. So du musst leiden nach deiner Frucht des Karmas.
Du kriegst dein Resultat. Und du nimmst vielleicht Geburt in einer niedrigen Familie oder in einer hohen Familie. Suffering means you have to cut. You have to cut your karma fall. Iron can cut iron. लोहे को काटता है in Hindi. There is one proverb going on. Iron can so in cut Hindi iron. gibt es ein Sprichwort, Eisen kann Eisen schneiden. So, you will have to change the mood of your karma. Actually, karma cannot cut karma. Karma charaitanare. Karma can put you more and more bondage. But what I mean Karma to kann dich mehr und mehr verstricken. Aber wenn du die Stimmung änderst von Karma, dann löst dein Karma auf, so zumindest. So Eisen kannst du mit Eisen bearbeiten oder schneiden. Normales Karma kann dir nicht helfen. Und du wirst die nur mehr und mehr verstricken. Aber wenn du also in hingebungsvollen Dienst betätigst, alles, das ist auch Karma, aber du verwendest das jetzt für Guru und Vaishnava. Nachher durchtrennst du sozusagen das ganze Karma. Du trennst dich von dem. Without suffering cannot get relief. But one time you are going to get Harinam, then all problem finished. Aber wenn du nur einmal den reinen heiligen Namen aussprichst, dann ist alles Karma ausgelöscht. Parabdha karmeti viroti vedha. In Veda Upanishad, this kind of glorification again. So I can go to the sloka I was discussing, Rupa Goswami. So er kann zurückgehen jetzt zu dem Vers mit dem Anfang. Rupa Goswami sagt dort, Bhagavan Nam, Rup, Gun, Parikar, Vashishta und die Qualitäten und so weiter. Alles. Also du musst über all das singen, über den Ruhm von Krishna, über seine Form, seine Qualitäten, seine Geweihten. Sukirtana bedeutet, Su bedeutet ganz gute Qualität. Sukirtan. Sukirtan. Und du chantest Hare Krishna, Hare Krishna. Es ist nicht Sukirtan. Sukirtan bedeutet, du musst deinem Gurudev folgen, so wie der Gurudev das macht auch. Du musst dem nachfolgen. Leute werden ärgerlich, weil er das nackte Bild zeigt von uns, weil wir Hippokraten sein. Und Babaji Maharaj sagt uns das auf und deswegen wird er oft auch angegriffen. Ein Sadhu, ein reiner Sadhu ist, den erkennt man bei seiner Gaura Sampradaya Nishtha. He is going to criticize Guru Varga. He is not sadhu. Whole world can give certificate. We can tear the certificate and throw. The certificate not given by Bhagavan, Nityananda, not. The only, you can open your eyes and watch. It's the only thing you will have to care for. A sadhu, pure sadhu, you can see he is having tremendous love for own sampradaya. Always trying to give life to sampradaya. Oh, my sampradaya. Sampradaya means Guru Varga, sampradaya means Bhagavan. He can give. So ein wirklicher Sadhu, der gibt immer sein Leben für den Guru Varga, für die Sampradaya. Der schützt ja auch. Ein wirklicher Sadhu. A pure sadhu is known by his sampradayic nishtha. How much dedication he has for his Bani Seva. If Bani Vaibhav is protected, then everything okay. Bani Vaibhav, if I am as Acharya, so wenn die Bani Vaibhav geschützt ist, dann ist alles. I am going to destroy the whole world. If I am actual sadhu,
Alles geschützt. Ein wirklicher Sadhu, der schützt immer die Worte von Guru, von seinem Guru, von seinem Guru, speziell von Bhaktivinoda Thakur und Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada. Er sagt, okay, die ganze Welt kann gegen ihn sein, aber er sagt immer, wird immer da bleiben bei dem, was er gesagt hat. Er kann kritisiert werden für das, aber er wird es nicht ändern, so weil er immer in Verbindung bleibt mit demselben Siddhanta, was gegeben worden ist vom Guru zum Guru und so weiter. Sukirtan. If at all I am going to follow my Guru Varga, then my Harikatha can be Sukirtan. If I am going to speak something of my own to get money, position, everything from you, it is not Sukirtan. Then by my Harikatha, I am going to destroy the whole world. Wrong Siddhanta. So Rupa Goswami sagt es, dass das Sukirtan, das ist ganz eine wichtige Indikation, ein Zeichen. Sukirtan, also das Kirtan muss sein, Anu, und in der Nachfolge, in der mit Abweichung von der Guru Parampara. Sukirtan Anu, Su plus Kirtan plus Anu, wenn das aufsplittert in Sanskrit. Sukirtananu. Su bedeutet, es soll rein sein. There should not be any infiltration, contamination. Kirtan means Harikirtan, Harikatha, what I am here. Kirtan ist Harikatha und Kirtan, aber unter der Führung von Gurudev und Guru Varga. So man folgt in die Schritte von Gurudev, so wie Sridhar Maharaj sagt. Oh, mein Gurudev, der hat uns nicht erlaubt, das Chulan-Fest zu veranstalten, Rasa Lila und so weiter. Das sind ganz hohe Spiele. So Gurudev Prabhupada hat da nie zugestimmt, so wir folgen dem auch nicht. Das ist so, wenn zum Beispiel andere Vaishnava sagen, oh, ich kann das machen, ich kann Chulan-Yatra machen, ich kann Rasa Lila machen, die sind im Endeffekt auch Vaishnavas, keine Vaishnavas, weil sie nicht eben dem Guru Varga folgen, Gurudev. This way, not possible. Sukirtanami, yesterday in the afternoon Harikatha I was speaking, Prabhupada speaking. If some disciple going to violate the instruction of, I can show you which number, Upadeshamrita. I can show you, open the book and show which number of, advice by Prabhupada. So Prabhupada gibt so viele Ratschläge in der Upadeshamrita. Die meisten, die übersetzen das nicht, weil dort eben herausgefunden wird, wie viele Fehler dann die Gottgeweihten machen. Bhaktivinoda Vainibhava auch. They can do, that's why no time. They have a lot of money. They cannot do. They cannot do. They have lot of money. Lot of money they have. But they cannot do. So er sagt, die großen Unternehmen haben viel Geld, aber manchmal übersetzen sie wichtige Schriften nicht, weil sie weil die zu gefährlich sind, weil die nicht in ihr Konzept passen. Which number advice? Prabhupada speaking, if one disciple Prabhupada sagt, Srila Bhaktisiddhanta, egal ob es ein Prediger ist, Acharya, Sannyasi oder was, wenn man die Anweisung von Gurudev nicht folgt, derjenige, der fährt zur Hölle mit all seinen Schülern. So es ist auch beschrieben, dass er die Form von einem Wildschwein annimmt. Er wird als Wildschwein wiedergeboren. So, das schreibt Prabhupada in Upadeshamrita. Guru ist nichts, wo man scherzen kann. Haribhajan ist auch kein Scherz. So, man muss genau nachdenken. Es ist kein Spiel. I'm surely not open one exhibition here. Be careful.
So Rupa Goswami was speaking, Tannam Rupa Charitadi Su Kirtan Anu. Anu Kirtan meaning So Rupa Goswami sagt uninterrupted Su Kirtan Anu. Su non-stop Kirtan. Anu bedeutet ununterbrochen. Auch wenn du schlafst, machst Kirtan. Wenn du aufs WC gehst, am Markt gehst, immer Kirtan. So die Zunge soll niemals stoppen, Harinam chanten. Das ist der Schlüssel zum Erfolg. Niemals stoppen, wie Mayavadis zum Beispiel. Chant immer die heiligen Namen, alles was du machst, ganz egal. Ganze Zeit musst du die heiligen Namen chanten. Das ist der Schlüssel zum Erfolg. Ohne dass du dir irgendwas wünschst, frei von irgendwelchen Wünschen. Nur um den höchsten Herrn zufriedenzustellen. Both meaning. Under the guidance of Guru Varga, and another meaning, under the guidance of Guru Varga, but non-stop. Are Maharaj, you are speaking Harikatha 7 hours maybe, after that you are not speaking. No, I am speaking Harikatha. You discover the 7 hours I am Harikatha. Morning, noon, but I am speaking Harikatha. All the time. Also man sieht zwar, Babaji Maharaj 7 Stunden am Tag Harikatha spricht, aber mit dem ist nicht Schluss. Auch außerhalb von der Zeit ist er immer in Harikatha und Kirtan. Wir sehen das vielleicht nicht, aber es ist immer um die Gedanken in Harinam und Harikirtan. Charitari su kirtanano smrityokram. Remember, not that your memory can go to Italy. So Smritya, du musst dir auch an den Namen erinnern. So, du musst dir auch, wenn du chanten, dich daran erinnern, Smritya. Und der Geist ist nämlich der König, der Boss von unserem Körper. Big boss, not going to obey anyone. So you have to engage the mind. Your mind there. So, der Geist soll nicht woanders sein, als wie beim Heiligen Namen. So, du musst deinen Geist wirklich auf den Heiligen Namen auch richten. Ansonsten ist es kein Kirtan. Smrityo Kramena. Und dann stufenweise eröffnet sich das. Smritya Kamena Rasana Manasiniyajo. Your tongue, your mind, so der Zunge, der Geist und der Harinam, das muss alles in einem sein. So der Geist muss auch beim Harinam sein. Und du musst auch denken an Harinam. So, es muss auch in einer Linie sein. So der Zunge, wenn der Harinam spricht, dann muss auch der Geist an den Harinam denken. Also es muss alles übereinstimmen, nicht dass der Geist ganz woanders ist, weil ganz andere Dinge. Tishtan, du musst immer im Vrajadham aufhalten. Also du musst immer in Vrindavan sein. Du musst immer fühlen, als wie du in Vrindavan bist. Vielleicht physisch nicht möglich, aber mental musst du immer in Vrajadham sein, in Vrindavan. That means those who are the near and dear one, so die, was nahe stehen, die Brajavasis, denen müssen wir folgen. Welchen Rasa, je nachdem, so du kannst praktizieren und wenn du das irgendwann mal verstehst, das Svarup im Herzen sich öffnet, dann wird dir das bekannt und du fühlst Anziehung zum gewissen Rasa, so wie zum Beispiel von Shinabur. This direction. There was Srinathpur, one village. So Srinathpur, muss in der Nähe von Srivasangan, northeast direction, Srinathpur. Nordost
Dort sind zwei junge Devotees kommen zum Babaji Maharaj. Lange Zeit, 400 Jahre war das schon so. In Shiva Sangha, und die waren unter der Führung von Babaji Maharaj, haben sie Bhajan gemacht. Und sie haben auch Fortschritt gemacht, enormen Fortschritt. Die haben jeden Tag Harikatha gehört von Babaji Maharaj. Die haben keine Anziehung für irgendein Familienleben oder irgendwas. So, sie fragen ihn dann, oh Babaji Maharaj, kannst du uns unser Swarup sagen? Was ist unsere Rasa? Was ist unser Swarup? Und Babaji Maharaj fragt sie verschiedene Fragen, so wie in einem Interview. When you are going to appear in interview, then and you will have to face different kind of question. So Babaji Maharaj is going to put question one by one. Finally, Babaji Maharaj is going to speak. One devotee, that your rasa is Madhur rasa. Und schlussendlich hat er dann gesagt, dein Rasa ist Madhurya Rasa. Und den anderen hat er auch gefragt, mehrere Fragen, und zu ihm hat er gesagt, du bist im Sakya Rasa. Schlussendlich sind sie nach Purushottam Nilachal gegangen, mit der Erlaubnis von Babaji Maharaj. Und sie haben dort Gopal Guru getroffen, Gopal Guru Goswami. Gopal Guru Goswami was there. Actually Dhanchand Paddhati, I think. Dhanchandaji. Gopal Guru by this time gone. They are going to meet Dhanchandra Prabhu. Follow. And they are asking different questions for the confirmation. They are asking different questions to Babaji Maharaj, Dhanchandra Babaji Maharaj, for the confirmation of their rasa. Finally they understand. So, you will have to follow Brajavasi. Suppose you like the rasa of Jashodama. So you will have to follow Jashodama. The mood of Jashodama you will have to follow in your bhajan practice. If you like, wenn du zum Beispiel angezogen fühlst von der Yashoda, dann ist das die Vatsalya Rasa. So, dann musst du auch Yashoda folgen. Oder die Stimmung von den Kuhhirtenjungen, dann musst du Sakya Rasa folgen. Und dann schon Madhumangal, Subal. This way, according to your supporting rasa, so, je nachdem, was für Inspiration du im Herzen fühlst, dann kannst du die Richtung bewegen. Smritva kamena rasana manasi niyajya tishtana vaje tadanuragi jananugami. Those who are serving Krishna directly, you like the rasa of Shubal, Shridam. So, wenn du den Rasa möchtest von Shridam, Subal und Tag und Nacht, erinnerst du dich dann an die Personen. Aber das ist jetzt nicht die Stufe. Man muss auf der Stufe sein, dann kann man das machen. Nanda Maharaj zum Beispiel, wenn man jetzt zum Nanda Baba kommen, der kann Krishna nicht vergessen. Er stirbt ohne Krishna. Gestern hat er auch darüber gesprochen. Also ein anderer Punkt ist noch richtig wichtig. Von dem Vers Kalam Nayat Akilam Iti Upadesha Saram. So musst du die ganze Zeit verwenden für Krishna Bhajan. Nicht, dass nur von 24 Stunden, dass du eine Minute verschwendest. Das ist der Ratschlag von Rupa Goswami. Kalam Nayat Akilam. Akilam means
Akilam, so der ganze Zeit im Leben musst du verwenden für Bhajan, Krishna Bhajan. Kalam Nayad Akhilam Iti Upadesha Saram. So das ist meine letzte, meine schlussendliche Anweisung für die. Complete advice. Now yesterday I was discussing how Uddhavji Maharaj, how different way, trying his best to give consolation. So gestern hat er darüber gesprochen, wie er versucht hat, das Beste, als sein Bestes versucht, Nanda Maharaj zu trösten, aber es war ihm nicht möglich. Schlussendlich hat er ihm gesagt, Uddhavji Maharaj went to convince father, he is Paramatma, everywhere. He is not your son, he is the son of everybody. Er hat gesagt, oh, er ist Paramatma, das ist der Vater von allen. Also. Und Nanda Maharaj war dann ein bisschen ärgerlich und hat sich gedacht, oh, Nanda Maharaj hat einen großen Schmerz gehabt. Er hat gesagt, Uddhav, du hast mir gedacht, du bist intelligent, aber ich habe jetzt herausgestellt, dass du Dummkopf bist. Du hast mir so lange jetzt erzählt über Paramatma und so weiter, aber das haltet sich nicht lange auf in meinem Herzen. Und du sagst mir auch nur, dass mein Sohn Paramatma ist und somit ja auch den höchsten Herrn verliere, nicht nur mein Sohn. So habe ich mir gedacht bis jetzt nur, dass ich meinen Sohn verliere, aber jetzt habe ich verstanden, dass ich meinen Sohn und mein Paramatma verliere. Increasing more and more. This way you are giving him. This way we see, I'm not going to, explain more because time cannot permit. It is written here, Evam Nisha Sha Bravator Betita Nandasya Krishnanu Charasya Rajan Gopoho Samuthayo Nirippo Dipano Bastuno Samabharcho Dadhinam Amanthanam Evam Nishasha Bravator Batita Nandasya Krishnanu Charasya Rajan Gopoho Samuthayo Niruppo Dipan Bastuno Samabharcho Dadhini Amanthayan. This way in course of discussion between Nanda Maharaja and Uddhav, night time. So in der Diskussion jetzt zwischen Nanda und Uddhav, Nanda ist in der Nacht gekommen, der hat Anik chantet, hat Prasadam zu sich genommen. Und dann haben sie die Gespräche gehabt und schlussendlich war die ganze Nacht vorbei. In course of discussion, whole night over. They are not sleeping. Chaitanya Mahaprabhu speaking, Harikatha is my sleeping. I can rest by Harikatha. Chaitanya Mahaprabhu speaking. Anyway, when the night is over, Gopoho, all the gopis, Samuthayo, in Brajavasi, they are getting up very early in the morning. So in Braja, in Vrindavan stehen die Einwohner sehr früh auf. Most of the Brajavasi, they are getting up very early. So Gopoho, Samuthayo, Niruppo Dipano, they are getting up. After they are going to light the Deepa, Pradeep. Sie stehen auf und nachher zünden sie ein Deep, so ein Lichtlein an. Und dann quälen sie das Joghurt und die Butter.
they're sitting in a small, platform. And they're going to churn the So sie yoga. quälen dann das Joghurt Churning. To get am butter. Morgen, um Butter zu bekommen This und way, Joghurt. While they are going to churning butter, butter or yogurt, what they are doing, they are going to sing the So, und glories währenddessen of sie Krishna. das Joghurt quälen, singen sie über Krishna. Somebody according to their taste, some gopi going to So die Gopikas, sing je nach ihrem about Rasa, Damodar je Lila. nach ihrem Geschmack, Somebody manche going to singen über das sing about Damodar Lila, Putana Lila. Anyway, manche singen they über will das chant Putana Lila and und so speaking. weiter. And they are singing the song of Krishna, and while they are singing the song, So, that während sie time das all Lied their singen, bangles here, they're putting bangles here, and there is earring. klappern all ihre When they are doing all oscillate, Armreifen und Ohrringe. So, das gibt einen süßen Klang. Churi, going to make one sweet sound. So, es macht And ganz when einen you do angenehmen this, Klang. then all one bangle So will wie ein be stand Musikinstrument. as if it is one kind of musical instrument. When going to church, with rhythm, they have the rhythm. Die haben nämlich einen Rhythmus, auf und ab. Wenn sie das auf und ab ziehen, dann macht es einen gewissen Klang. Very sweet sound. It seems that somebody going to play a musical instrument. And their song, together with the song, the sound of instrument, at the sound, they are doing this, and making the environment is such sweet. So ist ganz It's going to very nice. They are going to speaking this way. Ta dipo diptoir manivir bireju das rajur ist ganz bikarshat angenehme pujo und wunderbarer Klang, kankana was dort am Morgen immer aus den Häusern kommt, wenn sie chalat Butter quälen nitambo und die stanoharo Armreifen klimpern kundalaha und tishat im Rhythmus und sie singen. kopalaruno kumkumanana. They are very good looking, nice. All they are in the bed, they have necklace, All wearing kundal. Also sie sind auch dekoriert mit Ohrringe und Halsketten und Armreifen. In some of the house they have Manideep, somebody going to light fire and set. And in some house some Manideep, some diamond is there and the light reflecting. So auch in manchen Häusern gibt es ja haben sie so einen Diamanten, so ein Juwel, wenn dort das Licht drauf scheint, nachher reflektiert es überall, das glitzert in alle Richtungen und das haben manche im Dunkeln in dem Zimmer. Chalat nitambo stanahara kundala tishat kopala runo kumkumananaha. They are going to follow. These are their decoration, all nice. Very nice decoration there. They are going to sing the glories of Krishna. Udgayotinam. They are singing the glories of Krishna. Udgayotinam Aravinda Lochanam Brajangananam Divam Asprishat Dhanihi. Because in each and every room, so many rooms now, Brajavasi. So die Brajavasis In haben each in and every jedem room, Zimmer, Brajavasi doing this. So each and every room same, they are going to do this. also They in are den singing. verschiedenen Now, Häusern, a mixed sweet sound. überall am Morgen kommt der Klang, wenn This weil sound, sie this sound, da that, all quält die that Frau is die it. Butter, da So quält die sound Frau mixing und dann and zusammen going gibt es to einen wunderbaren create a very Klang sweet am Morgen. sound. Uddhavji Maharaj is just, Und Uddhav ist ganz just verzaubert, wo er das hört. abnormal feeling, transcendental feeling. Transcendental feeling, as if Uddhav Maharaj discovered Krishna is there. Und sie singen über Krishna und So dann much love.
die Brajavasis, Brajagopis, die haben so viel Liebe als Krishna. Uddhav denkt sich wirklich, kann wirklich Krishna sehen. So in alle Richtungen verbreitet sich der Klang. Und so wie wenn du am Muschelhorn blasst, das ist auch ganz Mangal, glücksverheißend. Here Sukadeva Goswami speaking, when this kind of sound all around, going, as if one kind of manga. So Uddhav sagt, der ganze Klang, was er da hört in Vrindavan, das ist alles enormes Mangal, glücksverheißendes Umstände, glücksverheißende Klänge. In the very dawn means in the morning time when sun going to rise. So wenn die Sonne langsam ganz rot ist, es überall im Osten und die Sonne geht langsam auf. Und alle Brajavasis sagen, oh, von woher? Weil dann sehen sie erst den Wagen, die Kutsche. Night breaking, they're watching it. Where from this chariot coming? So nice. They say, oh, where from this chariot coming? So sie denken sich, von woher kommt der Wagen? Weil sie jetzt den Wagen sehen, eben wenn die Sonne aufgeht. Und so langsam dämmert. In der Dämmerung sehen sie den Wagen. They're talking with, you know. Und sie fragen sich gegenseitig, welcher Wagen, wem kehrt der Wagen? Weißt du, von wem der Wagen ist? Fragen sie sich gegeneinander. Oh, der Akrura ist schon wieder gekommen, der was Krishna von Vrindavan mitgenommen hat. So, das kann Akrura sein. Der herzlose Akrura, jetzt kommt er wieder, um Probleme zu machen. Das allererstes hat er uns schon Krishna weggenommen. So, aber Kamsa ist ja schon tot. So, was ist der Zweck, warum er kommt? Bhagavati udite nandadvari vajokasaha drishtra ratham sato kumbham Kashayamiti Chabravana. Whose chariot is they're discussing with you? You know whose chariot is? Oh, so nice. So, sie fragen sich, wem kehrt der Wagen? Eine goldene Kutsche, goldene Waage. In der Nacht haben sie nichts gesehen. Weil alles voll bedeckt ist mit Staub, Goduli und so. They are discussing with each other. So, die sprechen und die sagen, oh, vielleicht ist es der Wagen vom Akrura. Okrur agataha kingva ya kangso sartho sadhakaha. Maybe that Ukrur coming, heartless. Same chariot was there. A little different, they cannot remember, a long time that chariot. The thing is, Ukrur coming, thing. Because he is coming always with the interest of Kamsa. He is always coming in Brajadham with the interest of Kamsa. So maybe with some interest is coming. Oktrurumagataha kingvaya Kamsa sartho sadhakaha jeno nito madhupurim Krishnaha kamaluluchanaha Akrura agataha kingva Ya Kamso Shartho Sadhakaha Jeno Nito Madhupurim Krishnaha Kamala Lochana. It must be Akrura. He who took Krishna Balaram from here. Now what purpose can be there? So, es muss Akrura sein, aber was ist der Grund? Warum ist er jetzt gekommen? Für was kämpft er jetzt? Und wir sind schon tot, aber was will er von uns? So, die sprechen untereinander mit sich, weil deren Herzen brennen vor Schmerz, weil Krishna im Gangen ist. Naturally, their heart is burning whole day and night. They are going to speak that way.
going to do Shraddha. Shraddha, you know Shraddha? Vielleicht ist er kommen, um They're eine speaking, Shraddha. maybe that fool is coming to Oh, do vielleicht kommt Shraddha. der Dummkopf, um Shraddha, you know, after somebody Shraddha-Zeremonie zu machen. died, Nach some der ritualistic Shraddha-Zeremonie ist, wenn Shraddha, jemand stirbt, you know, dann macht man follow. so Funeral, ritualistisch cake, everything they give you. Ritual, das Oh, maybe Shraddha-Zeremonie. now everybody dead body, so maybe he's coming to do some funeral, a last funeral job. Shraddha. Otherwise there is all dead body. Why is coming? Foolish. We are dead So, er body. muss eine Shraddha-Zeremonie And why machen. coming? Für das, Maybe this das ist wahrscheinlich der Grund, weil wir sind alle schon tot. So, die letzten Riten, die letzten Rituale vollzieht er hier. Deswegen ist er gekommen. So denken Sie sich. What benefit he like to do of his master Kamsa? Maybe he is coming to do some, our body, he like to do some funeral work. When last Shraddha, King Sadayishati, Asmabhir Bhartuhu Petasya Niskritim, Iti Strinam Badantinam Uddhavo Agad Kritanikaha. What speaking? King Sadayishvati Asmabhir Bhartuhu Pretasya Niskritim. What speaking? King Sadayishvati Asmabhir Bhartuhu Pretasya Niskritim. Iti Strinam Badantinam Uddhavo Agad Krito Annikaha. When they are discussing with among themselves, watching the law, different kind of calculation, in the meantime, Uddhavji Maharaj, after taking birth, chanting Annik, going to step by step, going to see, to watch the field, Brajabhumi. In the meantime, they watch it. So währenddessen Uddha vor Bad genommen hat, angechantet hat und auf die Felder sich ein bisschen umgeschaut hat, haben sich die Gopikas, die Brajavasis gedacht, oh, wer ist das, wer ist das? Und alle Leute versammeln sich langsam. Die ganzen Gopikas, speziell die Gopikas, die sind früh am Morgen schon auf. Und danach stehen die Gopas auf. So die Mutter, das ist immer die Letzte, was schlafen geht, und die Erste, was aufsteht. Das ist die Qualität von einer Mutter. This material world, what they are doing, I don't know. At present, this is not civilized society, uncivilized. So, heutzutage kann man das ist gerade zivilisierte Gesellschaft mehr. So, er spricht über die traditionelle vedische Kultur. Heutzutage ist das natürlich nicht so. When they are talking with themselves this way, when they are talking this way, that time they discover, one very nice gentleman, very nice, coming. Who is he? Just like Krishna, clothed, appearance. Sie haben sich jetzt gedacht, die Person schaut gleich aus wie Krishna. Die Kleidung, das gleiche Erscheinen. Sie sind jetzt interessiert, herauszufinden, wer der Kommen ist. Krita Annikaha. What is the Krita Annikaha? Annik means chanting. Morning time you are doing chanting now fast. Before sunrise you will have to chant Annik. So Uddhav chantet das Gayatri Mantra bevor dem Sonnenaufgang. So this way, those Brajangana, those who are Gopika, they are discussing what? There. And Sukdev Goswami, next chapter, going to speak. I can discuss something which is prohibited. Or Brahma Gita I cannot discuss, prohibited, actually very high thought. So über die Brahma Gita kann er nicht sprechen. Er kann das nur noch einmal zusammenfassen, kurz. Sukha Vacha. Tvang Viksho Krishnanucharam Vajastriyaha Pralamba Bahum Navakanjalochanam Pitambaram Puskara Malinam Lasan Mukharabindam Parimishta Kundalam. What speaking? Tvang Viksho Krishnanucharam Vajastriyaha
Pradambabahum Navakanjalochanam Pitambaram Puskoro Malinam Lasan Mukharabindam Parimishta Kundalam. They could realize, first of all, they couldn't realize, oh, Krishna Kali. After that, no. Surely it is not Krishna. If it is Krishna, then attraction, if it is actually Krishna, like Krishna. So er ist wie Krishna, aber nicht wirklich Krishna. Als erstes haben sie gedacht, oh, es ist Krishna. Aber dann haben sie gefühlt, dass das nicht Krishna ist. Weil Krishna ist wie ein Magnet, der zieht sie sofort zu sich, aber das war nicht der Fall. So. Er hat nur gleich ausgeschaut wie Krishna, aber sie haben nicht dieselbe Anziehung gehabt. Es muss ein Diener von Krishna sein. So, er schaut aus wie Krishna. Und auch ein duftender Geruch geht von ihm aus. Er hat die Kleider immer von Krishna. Krishna hat ihm immer das Prasadam, seine Kleider gegeben und sein dasselbe Gelande auch, was er ertragen hat. Dasselbe Pitambar, die gleichen Kleider. It must be, Krishnanuchar. It must be there in one messenger. So, er muss ein Nachrichtenüberbringer sein. Das haben sie sich gedacht. What is written? Tam Bhiksha Krishnanucharam Vajastriyaha Pradambabahum Navakanjalochanam Pitambaram Puskaramalinam Lasan Mudha Mukharabindam Parimishta Kundalam Subhismitam. They astound. They're surprised. They're like magic, feeling surprised. Shubhismitaha ko ayam apibhya darshanaha kutascha kashaschuta besha bhushanaha iti sma sarva paribrabhur utsukaha stam uttama sloko Padambujasrayaha. They realize. Shubhismitaha. First of all, they become surprised. After the speaking, hey, who is he? Ko ayam? Apibhya darshanaha. Very, very nice looking. Who? Kutascha, Kashyaschuta, Beshabhushana. Why we see same cloth of Krishna, ornament, same so, warum? Die Person schaut gleich aus, hat dieselbe Gelanden, dieselbe Kleider. Herr Krishna, von woher kommt er? Was will er uns für Nachricht überbringen? Er schaut gleich aus wie Krishna. Sarvaha. This way they are surprised. Paribrabhan, very from heart, they are expressing some inquiry. Paribabrur utsukaha, out of curiosity, tremendous curiosity. Paribrabhu, they started speaking with full attention. Paribabrur utsukaha. Tam uttama sloko padambujasrayaha. Now we realize he is a servant. What speaking? Speaking Stam Uttama Sloko Padambuja Srayaha. We know he is the servant of Krishna. Wir wissen, das ist der Diener von Krishna. Jetzt haben wir es realisiert, weil schon ist es nicht möglich. Selbe Kleidung, selbe Gelande, selbe Geh-out, alles dieselbe Stimmung. In this life, in the same life, Uddhav going to get Sharupo, same. So, Uddhav hat in demselben Leben sein Swarupa erreicht. Sagen sie die Gopal. Shunneta divihi rahasya prichan upovishtasane vigyayo sandeshaharam ramapate. They calculating. Surely he is going to bring some message for us. Because he is moved
his behavior, everything, it seems Krishna going to send some message. We think some message we can get of Krishna. Tongue, very soft, very humble way. Now, out of love, they are going to express some sweet, angry attitude. They speak you. So die Gopikas sagen jetzt mit süßen Ärger, oh, wir sind die Gopikas. It is one kind of bent indication, like hero is speaking, you know. Hero is speaking, no? Oh, I can do it. No, I don't need. That means bent. It's one kind of anurag. That means when I don't need, even need. When speaking, I don't need, go. That means need very much. Wenn die Gopikas sagen, geh, dann wollen sie im Endeffekt, dass er kommt. So sie sagen zu ihm, oh, das ist Ramapati. Jetzt die Trennung hat er hat sich von uns trennt, wir sind arme Gopikas, wir haben nichts. So jetzt ist er Ramapati, jetzt hat er kein Interesse mehr für uns. Der ist nach Mathura gegangen. Das ist ihre Taktik, wo sie Bhava ausdrücken. Shabbir hasik shano shunnita divihi rahasya aprichan upavishtasane vigyayo sandeso haram ramapati. By realizing he must be the messenger of Krishna, going to carry some message for us Brajavasis, then they are going to take Uddhav in a very solitary place and with very shameful attitude. They are feeling shame, na? Outside man. Only the supporting factor is the Krishna sending. Otherwise, Brajagopika, they are not talking with any man. Only Krishna. So Brajavasis, die sprechen nicht mit anderen Männern, nur mit Krishna. So, aber in dem Fall haben sie sich gedacht, es muss eine Nachrichtenüberbringer sein. Er schaut ja auch aus wie Krishna. So, was für eine Nachricht hat er gesendet für uns? They're going to take in a very, there's no problem, nobody chaos, in a very solitary place. There is some place I can show. In Vrindavan near Gopeshwar, there is a in Vrindavan gibt es einen Ort, Gyanagudri. One place named Gyanagudri. Another place in Nandagram, there is very... Dort ist auch ein anderer Ort in Nandagram. In Vrindavan nennt sich das Bananengarten. Im Bananengarten, dort ist es normalerweise frisch und kühl. Dort geben sie ein Asana zum Uddhav. Die Regel ist, wenn der ältere Devotee Kind, wenn er mir ein Asana gibt, it is the rule. Try to understand. If some senior devotee going to give me asana, Maharaj, you sit, what I will have to do? I cannot violate his instruction. If I don't sit so was macht man in dem Fall, wenn der ältere Vaishnava uns ein Asana gibt? So zur selben Zeit kann er nicht in dem Asana sitzen, weil er den Asana gibt. I can sit nearby the asana and put the hand. By putting the hand, I am going to give the honor of that asana. At the same time, I am going to show honor to that man who is giving asana. Zur selben Zeit muss aber auch die Worte folgen von dem Senior Vaishnavas. So, was hat er dann gemacht? Was macht dann ein Vaishnava? Er setzt sich neben den Asana und gibt aber seine Hand auf den Asana, dass wir dort sitzen wird. So, Uddhav hat dasselbe gemacht, hat sich auch hingesessen, nicht auf dem Asana, denn was die Gopikas gegeben haben, sondern er hat die Hand, sich mit der Hand abgestützt. Tam pasrena avanataha Shushatkritam Shabbido Hashikshano Shunyata Divihi Rahasya Prichad Upobishtasane Biggayo Sandesaharam Ramapate.
Tam pasrena avanataha sushatkritam shabbiraha shikshanu shunyata divi rahasya prichan upovishtasane Bhikkaya Sandeshwaharam Ramapate. He is going to sit, going to Anantar. After that, they realize that he is going to carry some message for us. Then they are going to take him in a very solitary place with very shameful. They cannot look. They are very, shy, na? With same. There's little bit smiling, kataksha, and with very sweet word, going to worship the messenger of Krishna. When you are going to worship the messenger of Krishna, Jetzt then it is sitzt the Uddhav worship da of und dann verehren die Gopikas most of the jetzt people, they Uddhav. don't know Siddhanta. Die meisten Very Leute important Siddhanta. kennen das Siddhanta nicht. When Gurudev Dass is wenn going zum to send Beispiel me, try to Gurudev understand. die, That's why it's so big aparat all around. When wenn Gurudev is going to Gurudev send me as representative die als ein anywhere, Repräsentant if irgendwo they're going to hinschickt, insult me, it is the insult of Gurudev. wenn du die Person nicht respektierst, dann ist es gleichzusetzen, als wie du von der Person It is the den, rules. das, When als wie den from eigenen India, Guru nicht I'm respektierst getting von der some message Person. to some country, ambassador, So wie zum they Beispiel, should wenn pay jemand eine respect. Nachricht überbringt von einem anderen Land, zu dem Repräsentanten muss man Respekt It's a rule. darbringen. Das So ist die Regel. Gopikas, So they die are going to Gopikas worship auch. because they Die know verehren the auch messenger. Uddhav, weil By sie worshiping wissen, him, they are dass going er to honor Nachrichtenüberbringer Krishna. It is ist. a rule. Most Und of the people durch don't das know. verehren sie auch Krishna. We have seen the reaction. We have seen the reaction. Simply they are going to fight with the sadhu because So- he is the disciple of somebody. But Gurudev sending him, they are going to insult him. Then immediately their society will down. Because he is the messenger of Gurudev. He is the messenger of Bhakti from Puri, messenger of Bhakti to Madhu Kusima. If you insult him, you are insulting Gurudev. Because too much oneness, too much oneness. Harmonize. Be careful. If I insult one disciple, number one disciple of one Gurudev, any Guru Baba, I am going to insult. So, wenn du Vergehen gegen einen Guru-Varga machst, So they are going to honor, and after that, ladest du ein schweres they are Apparat, going ein schweres to Vergehen auf die. speak very humble way. So we think so. So, der Repräsentant muss immer verehrt werden, weil es ist der Repräsentant vom Guru. So, wenn der nicht respektiert wird, nachher wird auch der Guru nicht respektiert. So, sie sagen, du musst ein enger Geweihter Parshad von Krishna sein. Wir haben das realisiert. We are sure they are the messenger and parshad of Krishna. What news you bring for us? Bhartiha, Preshitaha, Pitur, Bhavano, Priyo, Chikirsaya. Your Bharte means your master, I mean Krishna, going to send you, Preshitaha means going to send you to find some solution of father and mother. Because anyway Krishna is not going to think about us. Maybe he is going to send you to give some Krishna hat consolation to Pitrur, Bhavano, Priyo, gesendet, Chikirsaya. vielleicht die Eltern eine Nachricht zu überlassen. Wir wissen, dass er nicht an uns denkt. So deshalb halten wir uns nicht. Aber vielleicht hat er die gesendet, um ein Problem oder irgendwas zu lösen, um eine Nachricht in die Eltern zu überbringen. Aber wir denken, dass es nichts mit uns zu tun hat, weil an uns erinnert es sich eh nicht der Krishna, sagen sie. They are speaking out of your very sweet, angry attitude. Because in the coward land, a coward land, he is now elevated. Weil jetzt ist er in Mathura, so da ist es. Was soll er denn machen in Vrindavan, wo nur Kühe sind und nur Felder?
Jetzt ist er in einer großen Stadt. So, warum wird er schon so eine wichtige Person wie die schicken nach Vrindavan, um eine Nachricht zu überbringen, wo ganz dumme Mädchen wie mir die Butter quälen und uns um das Vieh kümmern. So eine ärgerliche Stimmung, sagen sie das, die Gopikas. We don't think that he can feel something. We can remember something about this Brajadam, because he already lived. Nothing important is going there, Brajadam, Mathuradam, Annatha go Braje, Tasho Smaraniyam na Chakshmahi, Snehanu Bandhu Nam, Muneropi Dustaja. Well, anyway, he is thinking something about father and mother. Actually, those are Mani Rishi, big Mani Rishi, they are also thinking about father and mother. This cannot be cut. So auch große Rishis und Munis, die denken über ihre Eltern nach. So, okay, das kann sein, dass der Krishna Nachricht seine Eltern überlassen hat, aber er wird nicht an uns denken, an irgendwelche ungebildeten Kuhhirtenmädchen, nur Landbewohner, Dorfbewohner. Jetzt ist er ja in einer großen Stadt, sagen sie, mit Ärger, mit sarkastischen Ärger, die Gopikas. This way, they are going to express their deep, feeling. Express their deep feeling, and there is so many secret thing I don't like to discuss. Here I like to stop up to this point. If I myself and if you all get qualification in future. Wenn wir qualifiziert werden in der Zukunft, dann kann er ein anderes Thema. Tanyamarupa charitadi sukirtananu smritva kamena rasana manasini ajya tishtana braje tadanuragi jananugami kalam naid akhilam iti upadesha saram Tanyamarupa charitadi sukirtananu smritva kamena rasana manasini ajya tishtana braje tadanuragi jananugami kalam naid akhilam iti upadesha saram vancha kalpatarusya ki pasindu patitanang pavanebho vaishnavibhyo namo.